sitzen in einer Boeing 747-400 und wollen von Amsterdam aus nach Norwegen, Trondheim fliegen. Wir sehen vor uns die Startbahn, hier mit der 9 gekennzeichnet, das bedeutet 90 Grad, das heißt, wir richten uns genau Richtung Osten aus. In der Flugfahrt lässt man bei der Angabe der Gradzahlen die letzte Stelle weg. Hier sehen wir in der Mitte unseren Autopiloten und hier können wir bestimmte Dinge einstellen, die nachher wichtig werden. Wir geben zum einen die Reiseflughöhe ein, Alt, die hier auf 20.000 Fuß steht. Wir geben ein die Steiggeschwindigkeit, die hier auf 1.700 Fuß steht. Wir können hier die Richtung angeben, die das Flugzeug beibehalten soll, auch als Heading englisch bezeichnet, steht jetzt hier auf 90 Grad. Um zu starten, werden wir jetzt erstmal die vertikale Speed-Aktivierung vornehmen. Wir werden die Geschwindigkeit, die hier angezeigt ist, auf 250 Knoten erhöhen. Das ist nachher die Geschwindigkeit, die das Flugzeug automatisch erreichen wird, wenn wir dem Autopiloten die Anweisung dazu geben. Das Feineinstellen, wie man sieht, ist manchmal etwas trickreich. Jetzt achten wir darauf, dass hier der Flight Director auf On ist, was der Fall ist. Wir können uns im Flugzeug bewegen, indem wir mit der Maus, der rechten Maustaste steuern. Ich kann den Steuerknüppel verschwinden lassen, indem ich mit der linken Maustaste darauf schaue. Hier auf der Seite, wir können ein bisschen näher ranzoomen, sehen wir die Navigationseinstellungen. Und diese stellen wir jetzt auf FMCL. Das bedeutet Flight Management Control Left, sodass wir als linker Pilot sozusagen in unserem Bordcomputer die Strecke eingeben werden und das Flugzeug sich nach dem linken Bordcomputer richtet. Wir werden jetzt den Flugplan eingeben. Dazu klicke ich hier auf das FMS-System, Flight Management System, und kann hier einen Flugplan auswählen, den habe ich vorher erstellt und der wird jetzt geöffnet. Nun weiß das Flugzeug, über welche Knotenpunkte es Trondheim anfliegen soll. Ich werde jetzt die Klappeneinstellungen ändern. Die Klappen führen dazu, dass das Flugzeug beim Start mehr Auftrieb hat. Hier sehen wir Flap, die Klappe. Und diese Flap-Einstellung kann ich jetzt auf 5 Grad einstellen. Wir sehen hier eine 5 und hier in unserem Display erscheint gleich auch eine 5 neben Flaps. Dann haben wir eigentlich alles schon, was wir zum Start brauchen, vorbereitet. Ich werde jetzt meine Sicht so einstellen, dass wir eine schöne Startsicht haben. Und nun werde ich das Flugzeug starten. Dazu löse ich die Bremsen. Die Bremsen sind jetzt hier nicht mehr sichtbar und gebe Vollgas, sodass wir jetzt hier an der Geschwindigkeitsanzeige sehen, dass wir langsam in Bewegung kommen. Die Geschwindigkeitsanzeige ist in Knoten angezeigt und dass ich nun eine Geschwindigkeit von 170 Knoten erreiche. Und zu diesem Zeitpunkt werde ich dann meine Nase anlegen und werde dieses schwarze Dreieck auf 10 Grad bewegen und halten. Wir haben jetzt 110 Knoten etwa erreicht. Das geht jetzt recht schnell. Bei 170 Knoten gebe ich unsere Nase an. Jetzt sind wir soweit, langsam vorsichtig anheben und das schwarze Dreieck auf 10 Grad halten. Ich achte hier auf unsere Höhenanzeige.
ich hier eine Höhe von 1200 Fuß erreicht habe, werde ich das Flugzeug anweisen, per Autopilot zu fliegen. Im Moment sind wir bei 500, 600 Fuß. Ich gehe mal kurz in die Außensicht. So sieht das von außen aus. Dann gehe ich mal wieder in die Innensicht. Und ich sehe, ich bin jetzt bei 2300 Knoten. Jetzt aktiviere ich den Autopiloten und aktiviere auch die automatische Geschwindigkeit. Ich kann jetzt langsam auch die Klappen einfahren, die hier noch bei 5 Grad stehen, sodass ich sie auf 1 Grad hochnehme. Ich werde jetzt auch das Fahrwerk einfahren, dann gehen wir in die Außensicht, um das anzuschauen. Das Fahrwerk fährt sich jetzt ein. Wir sehen, wie wir über Holland fliegen. Dann gehe ich wieder in die Innensicht und sehe, dass der Autopilot langsam unsere Höhe steigert und langsam die gewünschte Geschwindigkeit von 250 Knoten annimmt. Nun mache ich die Navigation an, das heißt, ab jetzt richtet sich das Flugzeug nach den eingegebenen Navigationsdaten in FMS und wir sehen, das Flugzeug geht schon in die Schräglage. Von außen sieht es so aus, um eine richtige Richtung anzufliegen. Wir können in der Außensicht das Flugzeug von jeder möglichen Position aus über der Erde beobachten und die Daten im X-Plane-Spiel, wenn man Spiel nennen will, richten sich genau nach den Straßen- und Geografiedaten von Google Maps. Jetzt gehen wir wieder in die Innensicht und sehen, dass unser Flugzeug automatisch weiter steigt mit einer Steigrate von 1700 Fuß und die Geschwindigkeit von 250 Knoten hält und sich nach den Navigationsdaten richtet, die hier im Computersystem eingetragen sind. Wir können schön sehen, wie wir im Moment fliegen. Was man immer machen muss, ist auch die Temperatur von außen beobachten. Und wir sehen hier eine Temperaturanzeige. Wir sind jetzt gerade bei 6 Grad Celsius. Und wir werden sehen, je höher wir kommen, desto niedriger wird die Temperatur fallen. Dafür müssen wir dann im Flugzeug das Anti-Eis-System aktivieren, was sich hier oben befindet. Und das kann man sich mal schön einstellen, damit man es sieht. Also hier ist das Anti-Eis-System, Anti-Eis. Und das können wir jetzt aktivieren, das heißt auf On stellen. Somit hat das Flugzeug einen Schutz vor der Kälte, die eintreten wird, je höher wir steigen.